am Fenster. Er hatte noch so vieles zu verrichten in dieser festgehaltenen Welt, wo doch wie in zerlesenen Geschichten die lose Einband bloß zusammenhält, nur hier und da ein kleiner Rest verblieb von ein paar hingeworfenen Sätzen, ein Bild, ein Laut, der im Erinnern trieb, verblichener Glanz von einst gehegten Schätzen. Und manchmal, wenn er dann im Weiterblättern gewesener Jahre, die das Leben schrieb, noch hängen blieb an ein paar leeren Lettern, die ihm zu innerst noch ein wenig lieb, dann war's sonnabendlich im Untergehen, der Dieb, der lose noch das Blatt von Laub, das letzte im Herüberwehen, verwirbelte zu bloßem Staub. Dann einmal, als er im Kristall von einem alten Spiegel das verbrauchte, gelebte Leben schaute im Verfall, da schauderte er und er behauchte das blinde Glas, als hätte ihn im Widerhall des Lichtes tausendfach gebrochen, ein Ahnen im Zusammenprall mit einer Wahrheit plötzlich angesprochen. Und kein Entkommen war vor dieser Scheibe, der blanken nun, da wie ein Sog ihn in Gedanken fort von seinem Leibe ein Strom in seine leere Tiefe zog, wo ihn in wilder Gegenwehr, wie Todessturz von steilem Hang, endgültig ohne Wiederkehr ein dunkler Grund verschlang. So schien es ihm, er wär ergriffen von einem Schauen nach ihm ausgeschickt, als hätte ihn sein Leben glatt geschliffen, mit klaren Augen einfach angeblickt. Und eben noch im Innersten erzittern vor einer Kraft, so wie er glaubte, die ihn zerriss und ihm zu tausend Splittern zersprungen nun sein kleines Leben raubte, da war es ihm, als wär von Nebelschwaden ein Vorhang schwer an einem schmalen Rand von Welt, von Lebenslast, der einst beladen, ganz leicht hinaufgetan von unsichtbarer Hand. Im Spiegelglanz von offenbarer Stille, da war's die reine Gegenwart, die ungeübte, die ihn empfing mit eingeborener Fülle, wo nur das Schauen blieb, das keine Sicht mehr trübte, und niemand war am Fenster, wo Kristallen im reinen Licht in dem, was auch geschah, als wär's erst jetzt ganz leicht ins Aug gefallen, ein rahmenloser Blick ins Offene sah. Dort fühlte er von nun an immer gerne mit Wesen, die vorüberkamen, was so groß und eins im weiten Winkel seiner Ferne und in der Nähe war und namenlos. Er hatte nicht mehr vieles zu verrichten in dieser losgelassenen Welt, wo er den Faden der Geschichten oft spielerisch zusammenhält, im Geist, im weiteren Belichten, wie's manchem Einfall grad gefällt, zusammenspann, wenn im Verdichten sich Bild um Bild zum Laut gesellt. Ein einzig Buch vom Leben selbst geschrieben, stets neu die Seiten und ganz ungelesen an jedem Morgen war ihm lieb geblieben, wie Blätter frisch von frühlinghaftem Wesen und Sommerfrucht und Herbstesernte und Eiskristall zur Winterszeit. Dies Buch daran Leben lieben lernte, sich selbst in Einzigartigkeit.